Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Ich mache hier für ein Jahr Aufenthalt, Work and Travel Ich bin hier nach Stuttgart an die Hochschule gegangen, um Horn zu studieren und bin seit vier Jahren fast angestellt an der OPA Eine Ausbildung zum Veranstaltungskaufbau gemacht Zusammen studiert Ich studiere Wirtschaftsinformatik Ich habe jetzt die letzten Wochen und Monate auf Mallorca und Kreta als Schwimmlehrer gearbeitet Ich finde mich gerade hier in der Stadt, um zwei Konzerte zu studieren für das Auswärtige Amt, den UN Headquarter Drei Monate als Freiwillige nach Südafrika gegangen Ich bin Saxophonistin, lebe in Mannheim, habe im Jahr 2000 AB gemacht Und man konnte mich nicht davon abhalten, Musikerin zu werden Ich habe Mitte September hier musikalisches Unterhaltungstheater studiert Ich bin hier in Dresden und dann zwei Jahre in Wofen engagiert in einem Theater in Oberfranken Und jetzt bin ich hier Solo-Reportator in Stuttgart Und habe die Nahrung wieder getroffen Ich studiere zwar keine Musikmasse, aber nebenberuflich Und sehr gerne Und in der Schule mehr als dankbar Was die Bigband und die Kombos und der Gesangsunterricht und was wir alles hatten Und ich verdanke natürlich allen, die da unterrichtet haben und noch unterrichten eine ganze Menge Denn es wird nie wieder so schön und so einfach sein, so viel Musik zu leben, wie in dieser Zeit Ich habe auch ganz viel Musik, genau, so unglaublich wunderschöne Moment Erlebt das in Karriere, wo auch schulisch Denn jetzt gab es sehr viel zu verdanken Ich grüße euch sehr und schicke viele Glückwünsche zum 25-jährigen Jubiläum Und hoffe, man sieht sich bald mal wieder Genau, aber jetzt darf ich euch ganz herzlich erstmal durchgrüßen Ganz liebe Grüße in die Heimat und wünsche euch noch eine ganz schöne Feier Liebe Grüße zum Festjubiläum nach Montabaur Schöne Grüße nach Montabaur Genau, das macht ihr Alles Gute zum Geburtstag Liebe Grüße an alle Feiergäste Wir wünschen Landesmusikgymnasium alles, alles, alles Liebe und gute zum Geburtstag Und senden ganz liebe Grüße nach Montabaur Ich wünsche euch eine schöne Feier Alles Gute Liebe Grüße nach Montabaur in die Heimat Herzlichen Glückwunsch und viele Grüße zum Jubiläum Also ich wünsche euch ganz viel Spaß Feiert schön Und liebe Grüße aus Ecuador Bis dann misinformation Ciao Ciao Vielen Dank.